Es ist keine Stadt auf der weiten Welt, die mir so wie mal Frankfurt gefällt. Und es will mir nicht in der Kopf rein, wie kann nur ein Mensch nicht von Frankfurt sein. Und wer ist ein Engel und Sonnekalb? Ein Fremder ist immer von außerhalb. Der beste Mensch ist ein Eiernis, wenn er nicht auch aus Frankfurt ist. Was ist das Offenbach für eine Stadt? Die hat es ganz in der Nähe gehabt und hat es verpasst von Anbeginn, dass sie nicht auch von Frankfurt sind. Und wenn sie sich bei uns amüsieren, dann wird sie der Abschied doppelt rühren und gebe mir Recht und stimme mit Ei, wie kann nur ein Mensch nicht von Frankfurt sein. Betrachtung Eulklang weckt es auf mich. Ich guck die Wege nach Frankfurt nunne. Mir wird's ganz fromm und feierlich. Ich falt' mein Händchen und sag so still zu mir nein. Du lieber Gott, ich du dir danke für all den schönen Äppelwein.